Ahoit, Erik. Servus, was hast denn du vor? Oh, du, bissel am Berg gehn, en Tölz nauf. Und du meinst, dass dir das nicht so anstrengend wird? Das? Nein, nein, das machen alle Profi-Bergsteiger so. Ach so. Na gut. Ja, das hab ich aber noch nie gehört, also. Ja, ja, das hab ich von einem Spezl. Der war im Himalaya und der hat gesagt, da gängen alle nur mit Träger. Habe die Ehre. Viel Spaß, servus. Irgendwie hab ich mir das anders vorgestellt, wie er mich gefragt hat, ob ich ihn nach dem Vatertag beim Wirt abholen kann. Ja, ich schon auch. Oh, ja, Wahnsinn. Was haben wir uns da angetan? So, Barbara, zum Vatertag eigentlich dicht. Jawohl, dicht! Hey, das ist ernst. Ernst? Habe die Ehre, bin der Tom. Ruhe jetzt, Deppen. Konzentration. Jawohl, Kontraktion. Jetzt. Ein Vatertagsgedicht. Du bist bei uns der Mann im Haus. Und der muss auch ab und zu mal raus. Ein Fassel Bier, ein paar Spätzle zum Lachen. Mehr braucht's dazu nicht. Hey Alter, lass mal wieder richtig krachen. Prost. So, meine Herren, dann sind wir am Ende unserer speziellen Vatertagsbrauereiführung. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Jawohl. Fertig. Super. Dann würde ich sagen, gehen wir zum Abschluss in Schalander zur Bierprobe, oder? Sehr schön. Ja, perfekt, geil. Machen wir. Hat irgendwer eine Frage? Nein, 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 nein. Ja, mich würd schon interessieren, wie viel Liter Bier gehen denn in so einen Sudkessel? Jeder Behälter fasst ungefähr 12.000 Liter. Okay, gut. Und wie viel Liter Bierausstoß hatte denn die Brauerei letztes Jahr? Im Jahr 2021 waren es trotz Corona circa 70.000 Hektoliter. Und wo sind Ihre Hauptabsatzgebiete? So, und da hätten wir jetzt noch einmal unser schönes Raber Hell. So. Vergelt's Gott. Genau, lasst es euch schmecken. Wenn noch jemand Fragen dazu hätte. Das trinken wir lieber. Los jetzt hier. Also Wahnsinn. Das ist süffig. Geil. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.